Fifty Languages 79 79 Adjetivos 2 Adjektive 2 Adjektive 2 Ich habe ein blaues Kleid an. Ich habe ein blaues Kleid an. Ich habe ein rotes Kleid an. Ich habe ein grünes Kleid an. Ich habe ein grünes Kleid an. Ich kaufe eine schwarze Tasche. Ich kaufe eine schwarze Tasche. Ich kaufe eine braune Tasche. Ich kaufe eine braune Tasche. Ich kaufe eine weiße Tasche. Ich kaufe eine weiße Tasche. Ich brauche einen neuen Wagen. Ich brauche einen schnellen Wagen. Ich brauche einen schnellen Wagen. Ich kaufe eine schwarze Tasche. Ich kaufe eine schwarze Tasche. Da unten wohnt eine neugierige Frau. Unsere Gäste waren nette Leute. Unsere Gäste waren nette Leute. Unsere Gäste waren höfliche Leute. Unsere Gäste waren nette Leute. Ich habe liebe Kinder. Aber die Nachbarn haben freche Kinder. Sind ihre Kinder brav? Die Nachbarn haben freche Kinder. Vielen Dank.